Kommen wir damit zum vierten Schnarchtyp, dem OSAS-Schnarcher. Hier kollabieren die Atemwege komplett. Das ist der gefährliche Typ, über den wir schon gesprochen haben. Jetzt kommt der praktische Teil. Wie merkst du, welcher Schnarchtyp auf dich zutrifft? Ganz einfach, mit ein bisschen Beobachtung und Aufnahmen. Der OSAS-Schnarcher, lautes, unregelmäßiges Schnarchen mit Atempausen oder Schnappatmung, dann unbedingt ärztlich abklären lassen. Das ist ernst.